Oh, Scheiße, der Flaschengeist. Möcht der schon wieder? Man sieht dich später. Pass auf, so wie ich ausschau. Du bist halt bei Ocarina of Time, oder? Da saust du gleich ein bissel rum im Kreis. Aber wir müssen zu einem Schrein, hat er gemeint. Wo ist der Schrein? Wald von Firule. Ist der Schrein dort, oder was? Ja, da muss ich nochmal durch den Wald sausen. Oh Gott. Ein drittes Mal durch den Wald, oder was? Alter, du beide mal. Das ist aber liegt wie weh, hopp. Da kommt der Flaschengeist. Mit L, ach so. Ja gut, kenn mich aus. So ein bissel rausmachen, gell? Bei der Wunderschlüssel gibt doch nix. Klarerweise. Ja, denk ich. Hey man, hast du Key? Ein kleiner Key, jawohl. Pass auf, Lampenöl. Für 100 Rubine. Ein Wucher. Ja, pass auf, da ist zu. Was willst denn? Also, die Difficulty. Mein Gott, der dumm-pingelig. Da drin schreibt der alles vor, gell? Der behört da war, dass ich wieder durch die Wald lauf. Durch die Depperten. Raus, ich geh weg. Ja, das waren die Ratzen da. Die giftige Suppe ist noch da. Ja, so, mein Chef. Wie gehn mer da weiter? Ja, was liegt da nicht draußen? Ja, wer nicht? Mit der Lampe. Aha. Ja, super. Weil ich hab die Lampe gehabt. Vorbei, der Brave, oder was? Er klappert die Lampen, die Sau. Das is mir aufgefallen. Da brauchst du mein Öl oder was? Nicht von daher. Ich tu durchrechnen. Alter, wenn du wieder schlung. Also, frischer Schimpans, gib mir bitte ein bisschen schneller. Der trödelt mir zu viel. Der ist. Ja, der gibt mir etwas Beherrschung. Du bist ja da, mein Lampen. Kriegen wir den wieder. Oh, das ist ja das. Jetzt hat. Ich hab die Hilfe braucht. Ja, das hab ich schon gedacht. Dieses Schwein. Verdammte Prügel. Jetzt ein Öl, wenn ich zurückkomm. Moment, jetzt hau ich mich zu. Pass auf, die Trumm da. Welche Bedeutung hat das? Hey, der Papa, gell? Sehr fix, hau ab. Pass auf, mei Öl. Geh wieder voll. Ich wollt was reinschmeißen. Aber er wollt eh so. Die dumme Sau. Da bin ich gleich hin. Und? Gibt ja keine Energy. Er wird ein Boss sein, oh Gott. Und nie ohne Energie. Was wollt er Hyrule retten? Metegolik. Jetzt zwinget dem auf. Der Fangstoß. Also, wie gesagt, der Gnadenstoß. Und auf ein Wiedersehen. Pass auf, meine Energy hat mir net gefehlt. Hey, das is ja ganz schön immer. Ja, ich fix und fertig. Aber Link, zusammenreißen. Hey, Friends. Der Raschenverteiler. Naja, das Positive is, ich bin schon mal da. Aber das Negative, ich hab kein Öl. Oh, Scheiße. Ohne Öl geht da nix. Das is mei Vogel. Könne mer widder Frind sei? Wenn du magst. Ja, kann ich den nicht erschlagen, oder was? Ist er zufrieden? Und, passt, geht. Pass auf. Die kleine Spende, gell? Geht schon mal. Pass auf, Bienenlarven. Ja, wart einmal. Schnell durch, dann passt es. Dann bin ich fort. Ja, bald sin mer widder Frind mit dem Vogel. Du, mei, die peckt mer das Hirn aus. Er kriegt ein paar auf die Goschen. So, wie schaut's denn aus? Gibt einen Bossfight? Dann komm ich genau richtig. Oder es gibt einen bescheuerten Tempel. Mit dem Rätsel. Wie schaut's aus? Du Chef hier? Aber du, der Chef. Da is der depperte Aff. Und Affe, wie schaut's denn aus? Jetzt rennt er schon das zweite Mal. Keep us strong. We keep our duty. Könnt ihr oder was? Es war doch der Plan, dass ich Hyrule rett. Da drüben, die is da drüben. Ein Diamant hab ich, Millionen. Und, was möchtest du? Hinter dem Tempel. Ja, das ist ein Tempel. Aber hallo. Cool, oder was? Aber tot. Dä dät die Sau wie geschlocht.